Meg! Meg, bitte tu jetzt nichts Unüberlegtes! Meg! Meg, mach die Tür auf, ich bitte dich! Meg, was machst du denn? Meg, bitte sprich mit mir. Meg, was machst du denn nur? Meg! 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 Ich habe einen Fehler gemacht. Bitte verzeih mir. Ich will es wissen. Wir müssen Mehek klar machen, dass Shoria noch ein Kind war. Nein. Wenn Mehek Shoria verlässt, wird das sein Leben zerstören. Wir müssen es ihr klar machen, Vicky. Wir müssen es einfach schaffen. Sie saßen hinterm Steuer des Wagens, von dem Megs Eltern damals überfahren und getötet wurden. Mehek? Mehek, ich habe diesen Schmuck gekauft. Für dich. Wusstest du das alles, Karona? Ja. Seit wann? Mehek, bitte, du musst mir glauben. Liebes, woher hätten wir denn wissen sollen, dass die Menschen, die Shoria vor 12 Jahren überfahren hat, dass das deine Eltern waren? Weißt du, bei der Party damals in Shorias Restaurant habe ich das Foto von deiner Mutter gesehen. Ich hatte solche Angst, Mehek. Mehek, ich war egoistisch. Ich habe nur gewollt, dass Shoria glücklich wird. Als Shoria die Wahrheit erfahren hat, wollte er dir sofort alles sagen. Aber ich habe ihn davon abgehalten. Ich wollte, dass er auf den richtigen Moment nach eurer Hochzeit wartet. Ich flehe dich an, Mehek, bitte. Vergib uns. Verlass Shoria nicht. Er würde verzweifeln, wenn du ihn verlässt.
Er wüsste nicht, was er tun sollte. Bitte, vergib meinem Sohn. Bitte, vergib Shoria, Mehek. Nein! Avara, bitte. Bring dieses Foto hier weg. Hier gibt es keine Puja für sie. Vicky? Ich sagte, das Foto soll hier weg. Meg? Liebes, was hast du denn? Hör zu. Sieh mich an. Du weinst ja. Was ist denn los? Komm. Was ist los, Liebes? Warum weinst du? Hast du uns so vermisst? Was ist mit deiner Hand? Kanta, Mehek hat in der Küche gearbeitet. Ein Glas ist zerbrochen und sie hat sich geschnitten. Es ist nichts Ernstes. Kein Grund zur Sorge. Hast du dich mit Shoria gestritten? Es ist gut, dass ihr hier seid. Sie ist seit heute Morgen so traurig. Es ist nichts Ernstes. Sie hat viel über euch gesprochen. Sie liebt euch einfach sehr und vermisst euch. Jetzt seid ihr hier und die Puja ist schon vorbereitet. Also lasst uns anfangen. Kommen Sie bitte, Priester. Bitte setzt euch hin. Wach auf, Papa!
Meg, was hast du denn? Setz dich. Ihr zwei vollzieht das Ritual. Streckt eure Hände aus. Gebt alles ins heilige Feuer. Jetzt gebt ihr gemeinsam das Butteröl ins Feuer. Das war ein Unfall. Ma, wach auf, Papa! Die Puja ist vollzogen. Ihr zwei werdet für immer zusammen sein. Verteilt die heiligen Gaben und bittet alle um ihren Segen. Meg! Meg! Ist alles okay? Shaurya, Wasser. Meg?
Dir scheint es nicht gut zu gehen. Sag, was los ist. Ist alles okay? Soll ich den Arzt rufen? Meg. Liebes, was ist los? Kanta, es ist meine Schuld. Ich habe gesagt, dass Meg auch Wasser fasten soll. Bestimmt ist ihr schwindlig, weil sie nichts gegessen und getrunken hat. Meg, trink ein Glas Wasser. Trink etwas Wasser. Mehr? Bitte, Karuna. Ich möchte etwas sagen. Wenn es in Ordnung ist. Ja, natürlich. Was gibt es denn? Wir würden gerne kurz alleine mit Mehek sprechen. Ja, natürlich. Du musst mich dafür doch nicht um Erlaubnis bitten. Sag uns die Wahrheit. Ich bestehe darauf. Wenn du nichts sagst, denken wir das Schlimmste. Sag schon. Sag's uns, Meg. Ist alles gut? Kanta? Ich glaube, sie ist traurig. Wegen dem, was zwischen Mohit und Shoria passiert ist. Mohit wollte, dass ich niemandem erzähle, was wirklich passiert ist. Mohit? Was ist passiert? Shoria hat Mohit geschlagen. Mehek? Das ist es doch, oder nicht? Was habt ihr euch eigentlich gedacht? Wie habt ihr so etwas denn für euch behalten können? Was glaubt ihr eigentlich? Shoria schlägt meinen Sohn und niemand sagt uns das. Aber Shoria ist mein Schwiegersohn. Was er getan hat, war falsch. Wenn es jemand anders gewesen wäre, würde ich ihn damit konfrontieren. Aber Shoria ist ein Mann. Ihr zwei habt eine ganz besondere Beziehung. Ihr werdet noch viel ernstere Probleme haben. Und ihr entscheidet, ob ihr euch dann streiten werdet und es noch schlimmer macht oder gemeinsam eine Lösung sucht. Hör gut zu. Ich möchte, dass du dich um die Familie deines Mannes gut kümmerst. Es ist deine Aufgabe, alle von dir zu überzeugen und für sie zu sorgen. Verstehst du? Aber Kanta, es gibt Fehler, die man nicht verzeihen kann.
Was ist damit? Wir haben lange darüber nachgedacht, ob du Shoria heiraten sollst. Wenn Shoria einem Familienmitglied wehtut, ist das keine Kleinigkeit. Aber so ist Shoria nicht. Das wissen wir doch jetzt. Wenn ihr zwei wegen Kleinigkeiten streitet, werdet ihr nie Frieden finden. Ich würde vorschlagen, dass ihr beide in Ruhe darüber sprecht. Shoria ist dein Mann. Du musst dafür sorgen, dass er seine Fehler wieder gut macht. Verstehst du? Ja. Ich verstehe. Das merke ich mir. Shoria, niemand wird dir glauben, dass du das nicht absichtlich getan hast. Alle werden denken, dass es dein Fehler war. Es war mein Fehler. Aber ich werde dafür gerade stehen. Sie müssen entscheiden, ob Sie mir vergeben wollen oder nicht.